Wir haben heute wieder einen Song für euch und der Song geht darum, wie würdig Jesus ist. Und Verlinda hat letztens mit uns einfach diesen Song geteilt und hat mit uns diese Offenbarung geteilt, dass Jesus würdig ist und dass er einfach würdig ist, unser ganzes Leben, einfach, dass wir ihm unser ganzes Leben hingeben. Er ist der einzige Sinn des Lebens. Er ist derjenige, für den wir alles aufgeben wollen, für den wir uns hingeben wollen. Und lasst uns einfach diesen Song jetzt singen und lasst uns einfach ihm zusingen, dass er würdig ist. Lass uns ihn anbeten, lass uns ihn erheben und nimm einfach wirklich alles, was in dir ist und leg es ab vor dem Herrn und sag: Herr, du bist würdig, dass ich mein Leben für dich hingebe. Du bist würdig, dass ich meine Zeit für dich hingebe. Du bist würdig, dass ich meine Ressourcen, meine Finanzen für dich hingebe. Und lass uns wirklich mit dieser Herzenshaltung einfach kommen und ihn anbeten. Wir geben alles hin. Wir geben alles hin. Der gesamte Lebenssinn steht darin, ihn zu preisen. Wir geben alles hin. Wir geben alles hin. Der gesamte Lebenssinn steht darin, ihn zu preisen. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Wir geben alles hin. Geben alles hin. Der gesamte Lebenssinn steht darin, ihn zu preisen. Oh, ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob.
sein Lob. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Komm, lass uns singen. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Lass uns ihm zusingen. Singt sein Lob. Würdig, würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Singen zu dir, singen zu dir, singen zu dir. Du bist würdig, Herr, du bist würdig, Herr, du bist würdig, du bist würdig. Wir singen dir zu, wir singen dir zu, Herr. Du bist würdig, du bist würdig. Du bist würdig, du bist würdig, du bist würdig, Jesus. Wir erheben deinen Namen, wir erheben deinen Namen. Du bist würdig, Herr. Du bist würdig, du bist würdig. Komm, sing ihm dein eigenes Lied. Sing ihm dazu, wie würdig er ist. Sing ihm zu, wie würdig er ist. Gib dich ihm ganz hin. Du bist würdig, du bist würdig. Du bist würdig, Herr. Du bist würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob, singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob, singt sein Lob. Ja, er ist würdig und er ist herrlich. Jesus ist heilig, seine Schönheit unübertrefflich.